hast mich gerettet. Bitte. Danke, Deputy. Shit. Endlich einer, der was drauf hat. Hallo, Deputy. Danke, dass du uns da rausgeholt hast, Junge. Ich bin Merle. Merle Briggs. Diese Drecksäcke lassen mich jeden Tag bereuen, an dem ich sie mit ihren miesen kleinen Plänen durchkommen ließ. Ich wusste, dass sowas passiert. Aber ist jetzt auch egal. Erstmal müssen wir diese Leute beschützen. Ich weiß, wie wir es der Sekte heimzahlen können. Aber um das richtig zu machen, brauchen wir meinen Todeswunsch. Das ist mein Truck. Leider steht er in einer Werkstatt, die von diesen Wichsern überrannt wurde. Geh rüber zu US Auto und hol ihn dir. Ich passe so lange auf die Leute hier auf. Wir treffen uns dort und dann knöpfen wir uns diese Arschlöcher vor. Hast du das über Garden View gehört? Die Sekte soll die Verpackungsanlage übernommen haben. Von den Arbeitern dort fehlt jede Spur. Ausrüstung zu kaufen ist leicht. Sie richtig einzusetzen, das ist schwer. Hör doch jetzt mal auf damit. Dein Hund hat Stil. Dann jag ich halt immer, was ich will.
neueste Datenbrille. Und dann brauchen wir eine neue Tasche für all diese Dinge. Und natürlich brauchen wir auch, ja, wir brauchen auch gestreamte Musik und gestreamtes Fernsehen, gestreamte Filme, gestreamte Nachrichten, gestreamte Meinungen, gestreamte Wahrheiten und gestreamte Lügen und Lügen und Lügen, die in unseren Köpfen schreien. Wir konsumieren ohne Sinn. Den verlorenen Sohn bringt der Vater noch vergeben. Und wir konsumieren ohne Rücksicht aufeinander. Wir konsumieren alles. Und das ist unsere Sünde. Das Taufwasser hat mich echt verändert. Und wir treiben durch die Korridore zum Tempel. Und wir halten uns unsere Handys und Tablets. Die Kosten sind unaufhörlich. Und wir nehmen keine Notiz von den Schmerzen und Qualen um uns herum. Schließlich müssen wir schnell die Fotos unserer Haustiere hochladen. Die unseres Essens. Wir haben zu hart gearbeitet, um jetzt aufzuhören. Seht mich an. Seht, was ich getan habe. Ich bin bloß Dieses Mal habe ich wirklich was gehört. Ich lade euch ein. Tötet sie alle! Grandiose Arbeit, Deputy. Hab ja gesagt, dass es eine Menge Leute gibt, die sich gegen Eden's Gate zur Wehr setzen wollen. Die brauchen nur einen Anführer. Sieht so aus, als hätten sie ihn endlich gefunden. Je mehr du diese Sekte entreißt, desto mehr Leute werden an deiner Seite kämpfen wollen. Dutch out. Ich war immer skeptisch gegenüber unseren Waffengesetzen.
Scheiße. Wir wären längst alle tot, wenn wir keine waren. Weißt du, ich war da jeden Herbst mit meinem Jungen zum Äpfel pflücken. Es hängen echt viele gute Erinnerungen daran. Nicht nur von mir. Danke, dass du das für uns getan hast, Deputy. Diesmal schulden wir dir etwas. Danke. All diese Gewalt ist schon scheiße. Aber Leute zeichnen? Panik mit kleinen Filmchen machen, bevor sie dich dann holen? Das ist echt krank. Ich muss dir mal was sagen. Kannst du mal ein Stück näher kommen? Ich will reden. Jeder, der John gegenüber nicht beichtet, wird getötet und als Warnung an andere zur Schau gestellt. Es ist unmenschlich.